Hallo zusammen, mein Name ist Petra Wolf, ich bin Tierärztin von der Universität in Rostock und ich bin eine der Sprecherinnen auf dem nächsten Papageienkongress auf Teneriffa. Ich habe einen Fachtierarzt für Tierernährung und Diätetik und beschäftige mich seit mehr als 32 Jahren mit der Ernährung von Papageien. Und wir haben in dieser Zeit sehr, sehr viele Projekte durchgeführt. Einige der Projekte waren auch in Kooperation mit der Loro-Park Foundation. Von dieser Arbeit, die ich in den letzten Jahren gemacht habe, möchte ich euch gern berichten. Und ich kann euch versprechen, es gibt einige ganz neue Daten, die noch nirgendwo publiziert sind. Ihr erlebt also quasi eine Premiere. Und das Ganze wollen wir vor dem Hintergrund machen, wie bekomme ich eine erfolgreiche Zucht hin? Jetzt werdet ihr sagen, naja, die Theoretikerin vom Schreibtisch und wir sind die erfahrenen Züchter, wir haben viel, viel mehr Expertise. Ich kann euch aber versprechen, wir haben diese Forschungsergebnisse bereits in verschiedenen Beständen eingesetzt. Bestände, in denen lange, lange Jahre keine Nachzuchterfolge bei den schwarzen Kakadus waren, wo plötzlich die Paare zur Brut geschritten sind. Ich werde so ein bisschen aus dem Nähkästchen plaudern und euch mitnehmen auf diese Reise über das ganze Jahr. Von der Ruhefütterung über die Vorbereitungsfütterung hin zur erfolgreichen Zucht. Und wie gesagt, es sind Daten dabei, die könnt ihr sonst nirgendwo nachlesen. Ihr erlebt also quasi eine Premiere. Das setzt natürlich voraus, dass ihr kommt. Und da gehe ich jetzt ganz stark von aus. Also ich würde mich riesig freuen, wenn wir uns auf Teneriffa sehen, wenn wir Gedanken austauschen können und ich euch meine neuesten Ergebnisse präsentieren könnte. Also, macht euch auf den Weg. Wir sehen uns im September auf Teneriffa. Ich würde mich sehr, sehr freuen, euch kennenzulernen. Und bis dahin bleibt bitte gesund und wir sehen uns. Macht's gut. Tschüss.